Die Nacht ist vergangen. Ein neuer Tag hat begonnen. Gott, zu dir rufe ich in der Frühe des Tages. Hilf mir, beten und meine Gedanken zu sammeln zu dir. Die Genesonne, voll Freund und Wonne, bringt unseren Ganzen mit ihrem Glanzen ein herzerquickendes, liebliches Licht. Mein Haupt und Glieder, die lagen da nieder, aber nun stehe ich, bin munter und fröhlich, schaue den Himmel mit meinem Gesicht. Herr, du erforschest mich und kennest mich. Ich sitze oder stehe auf, so weißt du es. Du verstehst meine Gedanken von ferne. Ich gehe oder liege, so bist du um mich und siehst alle meine Wege. Denn siehe, es ist kein Wort auf meiner Zunge, dass du, Herr, nicht alles wüsstest. Von allen Seiten umgibst du mich und hältst deine Hand über mir. Diese Erkenntnis ist mir zu wunderbar und zu hoch. Ich kann sie nicht begreifen. Wohin soll ich gehen vor deinem Geist? Und wohin soll ich fliehen vor deinem Angesicht? Führe ich den Himmel, so bist du da. Bettete ich mich bei den Toten, siehe, so bist du auch da. Nähme ich Flügel der Morgenröte und bliebe am äußersten Meer, so würde auch dort deine Hand mich führen und deine Rechte mich halten. Spräche ich, Finsternis möge mich decken und Nacht statt Licht um mich sein, so wäre auch Finsternis nicht finster bei dir. Und die Nacht leuchtete wie der Tag. Finsternis ist wie das Licht. Denn du hast meine Nieren bereitet und hast mich gebildet im Mutterleib. Ich danke dir dafür, dass ich wunderbar gemacht bin. Wunderbar sind deine Werke, das erkennt meine Seele. Führe mich, o Herr, und leite meinen Gang nach deinem Wort. Sei und bleibe du auch heute mein Beschützer und mein Gott. Nirgends als von dir allein kann ich recht bewahrt sein. Vater im Himmel, Lob und Dank sei dir für die Ruhe der Nacht. Lob und Dank sei dir für den neuen Tag. Sei denen nahe, die in Quarantäne, einsam und isoliert sind. Schenke Trost und Hoffnung denen, die verzweifelt sind. Ermögliche den Erkrankten
Linderung und Genesung. Mache deinen Geist stark bei allen Verantwortlichen. Bestärke alle für ein besonnenes Vorgehen und kluges Handeln. Deine Kraft mache groß in allen Helfenden, in unserer Nachbarschaft, in Krankenhäusern, in Notdiensten und der Seelsorge. Auf dich will ich vertrauen. Mein Bitten und Flehen lege ich in die Worte des Vaterunser. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit. Amen. Gott, stärke mich. Gottes Geist, erfülle mich. Lass mich meinen Weg in deinem Frieden gehen.